So. Wir haben jetzt schon auf 4 VDL, also mit Untersetzung geschaltet. Auch jetzt relativ flüssig das bewegt. 5. Gang voll ausgedreht. 4000 Umdrehungen, 55 km/h. Aber wir biegen jetzt rechts ab. Das geht in die Pappe. Voller Körpereinsatz wie immer. Jetzt glaubt, das war's schon. Nein, jetzt geht's ab. Ich habe da mal was vorbereitet.